Gesichtsyoga. Mit 12 Minuten täglich jünger aussehen. Stress abbauen, Migräne, Akne und Schnarchen lindern. Der Komplettguide mit Face-Yoga-Übungsplan, Gesichtsmassage, Taping, Do-it-yourself, Bio-Hautpflege. Von Marie Wagner. Gelesen von Michaela Vandelow. Vorwort. Ein Besuch beim Beauty-Doc, irrsinnig teure Cremes und Tinkturen oder eine Therapie mit französischem Schneckenschleim. Die Bandbreite an möglichen Behandlungen zur Verjüngung des Gesichts ist riesig. Dabei haben all diese Prozeduren vor allem eins gemeinsam: Sie sind wahnsinnig teuer und nicht selten mit gesundheitlichen Risiken verbunden. Wieso also nicht auf eine völlig risikofreie und dazu auch noch kostenlose Alternative setzen, um die eigene Jugend und ein möglichst faltenfreies Gesicht zu erhalten? Sie denken, das wäre nicht möglich? Dann erhalten Sie an dieser Stelle die freudige Nachricht: Es ist möglich. Das Geheimnis vieler Stars und Models lautet nämlich Gesichtsyoga. Schon ein paar Minuten täglich reichen aus, um einen sichtbaren Anti-Aging-Effekt zu erzielen, und das auf völlig natürliche Art und Weise. Wie genau das geht und was Sie sonst noch zu Gesichtsyoga wissen müssen, all das und noch viel mehr erfahren Sie in diesem Hörbuch. Einleitung. Falten einfach wegtrainieren? Was sich fast so anhört, als wäre es zu schön, um wahr zu sein, ist tatsächlich möglich. Schon seit vielen Jahren setzen Models auf der ganzen Welt auf sogenanntes Gesichtsyoga, um ihre Jugend zu bewahren. In diesem Buch tauchen sie selbst in die Welt des Face-Yogas ein und lernen das Geheimnis eines jugendlichen Aussehens auch in hohem Alter kennen. Doch von vorne. Leider verlieren wir mit zunehmendem Alter ca. 30-40% an Muskelmasse. Das macht sich allerdings nicht nur am Körper bemerkbar, sondern leider auch im Gesicht. Die Folge sind Tränensäcke, Hängebäckchen und generell eine hängende und schlaffende Gesichtspartie. Hinzu kommen Falten und Linien, die durch die Schwerkraft zusätzlich begünstigt werden. All diese Faktoren führen dazu, dass wir bzw. unser Gesicht deutlich älter aussehen. Häufig wird dann zu teuren Cremes oder Beauty-Behandlungen gegriffen, in der Hoffnung, den Alterungsprozess zu stoppen und den bereits angerichteten Schaden. Sample complete. Ready to continue?